Au! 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 Waar is het? Oh. Oh. Schneegötti, das ist doch viel zu heiß da drinnen. Ja, aber der Arzt hat gesagt, Wärme ist wichtig. Ja, aber so verrecken doch die. Also, warum reden Sie denn Deutsch? Sie sind doch Amerikaner. Ah, Entschuldigung. Paul Goodman. Eigentlich Paul Gutmann. Aus Olten. Aber seit fast 20 Jahren zum ersten Mal wieder in der Schweiz. Und Sie? Nicht. Also ich nicht. Ich bin immer da gewesen. Also in der Schweiz. Ausser Ferien, dann Italien. Fast 20 Jahre. Jesus Gott, haben Sie denn da kein Heimweh gehabt? Ich glaube, ich fühle mich mittlerweile in Kalifornien mehr daheim als in der Schweiz. Und wenn Chari nicht die Einladung von der Zürcher Uni angenommen hat, dann. Was machen Sie denn an der Uni? Ich bin Professorin für Psychologie. Spezialgebiet Paarbeziehungen. Entschuldigung, dass ich so reinplatze. Was? Es ist total frech, dass ich einfach so. Entschuldigung. Entschuldigung, dass ich so reinplatze. Aber ich glaube, Sie sind meine einzige Rettung. Ist etwas passiert? Haben Sie Eier? Ich brauche Eier. Eier? Dringend. Da sagt man immer, Geld regiert die Welt. Also ich sage dir, das sind die Hormone. Jetzt nicht noch eins genümmelt. Hansi, oh, du stinkst. Ah, du stinkst nach Schnaps. Nicht Schnaps. Milo, Quattro, Limettensaft. Oh. Flora. Hans-Jörg, ich bin müde. Du bist immer müde. Das ist nicht lustig. Ja, ist nichts. Gar nichts. So, kann man nichts machen auch. Absolut negativ. Ciao. Also Schneegötti. Oh, denkst du dran? Schlüssel. Etwas an. Bei mir bist du schön, please let me explain. Bei mir bist du schön means that you're grand. Bei mir bist du schön. Aber zum Beispiel, das ist doch seit neuestem so ein komischer Regenmantel. Das ist nicht komisch, also das ist praktisch. Ja, stimmt. Jetzt setzt du einfach mal anders ein. Leist nichts darunter an. Spinnst du? Also, Barbie. Ich wette, das haut den Hans-Jörg um. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Was, bin ich eine Sau? Nein, du bist eine Sau. Also verheiratet. Nein, ich bin nicht verheiratet, Flora. Und wenn ich's wäre, ich müsste trotzdem die ganze Zeit an dich denken. Ui. Jetzt schon. Du musst gehen. Schnell. Warum? Weil, komm jetzt, gang durch den Keller. Ja, komm jetzt oder gang jetzt? Ja, lass mir die Aprikosen. Ah, sorry. Ja, nein. Okay. Ui. Du kannst nicht. Ist schön im Seminar. Bäumig. War der Plausch. Aber ich habe dich so vermisst. Was meinst du, wie lange hat denn der Kuchen noch? Ich glaube, eine Stunde schon. Komm, dann schauen wir mal, was wir in einer Stunde so alles anstellen können. So, Hans-Jörg, this is for you. Oh, danke, Chari. Da wird sich die Flora sicher freuen. Die wollte schon immer welche. Also ich habe mich gewundert, warum hier keine sind. Ja, bis jetzt hat sich der Hans ja vorsichtig gewehrt. Entschuldigung, es ist nichts passiert. Scherben bringen Glück. Stutz ist immer das Gleiche. Kann ich Ihnen jetzt helfen? Es ist vorbei. Was vorbei? Es ist vorbei. Ich hoffe, es hat erst gerade angefangen. Es fehlt eigentlich nur noch ein ärztliches Zeugnis. Warum? Für die Adoption. Hans-Jörg. Du meinst es ernst? Ja, sicher. Ist so schön mit dir. So, und dann haben wir noch Ihre Blutwerte. Ist etwas nicht gut? Also, Sie können mir schon sagen, wenn etwas nicht gut wäre. Sie müssen kein Kind mehr adoptieren. Ich glaube nicht, dass Sie das entscheiden können. Sie sind schwanger. Ich bin schwanger. Was? Mhm. Nein. Wow! Aber das ist ja eine riesen Überraschung. Flora, hat's endlich geklappt? Ich glaube, ich wäre ein guter Vater geworden, aber so ist das super. Ich freue mich für euch. Ihr habt ja lange genug Nein, probiert. nein, nein. Du, also du bist es. Also du bist der Vater. Ich? Mhm. Moment, das ist ein Witz, oder? Schau, der Sauhund. Der himmeltraurige Sauhund! Es ist nur einmal, wir haben einfach... Der himmeltraurige Sauhund! Es ist ein Fehler. Ich meine, es ist ja klar... Es ist ein Fehler, verstehst du? Ich meine, es ist auch nicht normal, dass man beim ersten Mal schwanger wird. Paul! Nein, Hans-Jörg! Hau ab! Hast du einen Moment Zeit? Ich muss dir etwas... Hans-Jörg, bitte bleib stehen. Du trauriger Sauhund! Ich finde sie Fall überhaupt nicht lustig. Genau das habe ich dem Arzt heute Morgen auch gesagt, nachdem er mir erzählt hat, dass ich zügig Gesundheit bin. Was bist du? Zeugungsunfähig. Was? Zeugungsunfähig! Bist du da? Nein, zeugungsunfähig. Bist du auch?